Ähnliche Wörter suchen Sie können in Writer nicht nur nach einem Wort exakt suchen, sondern auch nach dem Suchbegriff ähnlichen Wörtern. Angenommen, Sie suchen in einem Dokument nach Jackson und wollen aber auch alle Stellen mit Jacko finden. Wählen Sie Bearbeiten, Suchen und Ersetzen oder drücken Sie STRG plus F. Geben Sie im Feld Suchen nach Jackson ein und klicken Sie auf die Schaltfläche Mehr Optionen. Hier aktivieren Sie die Option Ähnlichkeitssuche und setzen alles auf 0 bis auf Zeichen entfernen. Bei Jacko wurden gegenüber Jackson zwei Zeichen entfernt. Wenn Sie auf Suche klicken, werden beide Begriffe gefunden.